Die schönsten Fotos oder die schönsten Erinnerungen hältst du in Fotos fest. Doch glaub mir, nicht jedes Foto wird ein Erfolg. Aber es gibt wunderschöne, aber auch wunderschöne Fotos. So wie die hier. Die hier habe ich alle mit meinem Handy festgehalten. In den Momenten fand ich den Aufgang, den Untergang oder einfach die Berge oder das Bild einfach wunderschön. Stell dir vor, du wärst auf dieser Brücke gestanden. Oder du wärst vor diesem Haus gestanden. Oder du wärst im Winter rausgelaufen, nur um dieses wunderschöne Foto zu machen. Und dass es dir schlecht ging, dass du diesen Untergang siehst, macht dich einfach nur wow. Oh mein Gott, diese schönsten Untergänge, die ich festhalten konnte, möchte ich nur mit euch teilen. Ich hoffe, ihr seid nicht böse, dass ich heute kein Video gedroppt habe, aber ich möchte euch dieses schenken. Mit den schönsten Fotoaufnahmen von meinem Handy. Die Videos entstanden im Winter, im Sommer, im Frühling und an der Fasnachtszeit, als wir in Luzern waren. Ich hoffe, die Fotos gefallen euch. Ich habe mir sehr Mühe gegeben. Jedes Foto ist einzigartig. Und irgendwie erzählt jedes Foto eine andere Story und eine andere Geschichte. Jedes der einzelnen Fotos ist speziell. Jedes hat was Besonderes an sich. Ich hoffe, auch du siehst das. Weil jedes dieser Fotos erzählt ihre Geschichte. Egal im Winter oder im Sommer. Es zeigt immer ein Stück von meinem Leben, in dem ich dich integrieren möchte. Ich hoffe, du siehst, dass das Leben schöne, schöne, schöne Sachen zeigt. Aber das Leben kann uns auch auf die Knie zwingen. Glaub mir. Doch wenn das Leben uns in die Knie zwingt, müssen wir mit einem Backflip wieder aufstehen, sagte einst ein weißer Typ aus Tube Clash. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Lass doch ein Like und ein Abo da. Tschüss!